Die Therapie kennt man seit über 25 Jahren. Warum wird es nicht eingesetzt? Herzmuskelzellen haben bis zu 10.000 Mitochondrien. Ich denke, wir tun zu wenig für diese Mitochondrien. Mitochondrien stärken, der Schlüssel zu mehr Energie und Gesundheit. Heute bei mir zu Gast Dr. John Schwitzer. Vielen Dank, dass Sie heute bei uns in Dresden sind. Ja, danke für die Einladung. John, warum sind denn Mitochondrien wichtig als Energie und Neurotransmitter für die Gesundheit? Ja, die bilden hunderte von verschiedenen Stoffen. Natürlich an erster Stelle steht ATP, diese Energiemolekül. Und, aber auch interessant, was viele nicht wissen, bilden auch Neurotransmitter. Und ein Neurotransmitter heißt Acetylcholin. Und wenn das nicht genügend gebildet wird, kommt man nicht so leicht in den Tiefschlaf. Mhm. Und ich schätze, fast 50% meiner Patienten kommen mit Schlafstörungen. Also sehr, sehr häufig zu sehen in der Praxis. Und ja, wie kann ich diese Mitochondrien stärken? Was auch Ärzte vergessen, ist die Verbindung zu unserem Mikrobiom oder Darmflora. Es sind bei einem gesunden Menschen ca. 100 Billionen Bakterien bis zu 2000 verschiedenen Arten. Und die produzieren auch interessante Stoffe, auf die unsere Mitochondrien angewiesen sind. Mhm. Das heißt, wir müssen immer ein bisschen weiter denken. Das ist, wir brauchen eine ganzheitliche Sicht, um die Mitochondrien zu verstehen, diese Biochemie und diese Stoffwechsel, was da stattfindet. Interessant ist, das dürfen wir auch nicht vergessen, alle chronische Erkrankungen, auch psychische Erkrankungen, haben etwas mit den Mitochondrien zu tun. Und wir sehen eine Situation, zunehmendem Alter, geht die Funktionalität von den Mitochondrien es wird immer weniger. Also das heißt, sie verlieren ihre Kraft und sind immer weniger in der Lage, diese wichtigen Energieverbindungen zu produzieren und auch diese anderen Stoffen. Und das stellt sich die Frage, was können wir tun, um das zu stoppen, umzukehren? Und da gibt es interessante Möglichkeiten. Hm. Welche Rolle spielen denn Mitochondrien bei chronischen Erkrankungen? Ja, also wenn die Mitochondrien nicht in der Lage, ausreichend ATP zu bilden, dann leiden die Organe wie Leber, Darm, Gehirn, sind angewiesen auf ATP. Wenn dieses ATP, dieses wichtige Energiemolekül nicht ausreichend gebildet wird, dann geht die Funktion zurück. Wir sehen das bei unserem Gehirn, was auch viele nicht wissen. Ein 70-Jähriger hat im Schnitt bereits 10% Gehirnmasse verloren. Das heißt, die Funktion nimmt ab. Das ist auch etwas, was ich ernst nehme, weil in 3 Jahren bin ich 70 und das ist wirklich eine schockierende Studie und es hat mich so geschockt, ich hatte mich in Verbindung gesetzt mit einem Neurologen und ob er diese Studie auch gelesen hatte und er meinte, ja, wir müssen uns damit einstellen, das ist halt so, das ist der Weg der Dinge, aber ich gebe mich damit nicht zufrieden. Mhm. Und ja, ich denke, deswegen will ich heute 3, 4 interessante Rezepte, die ich selber für mich fast täglich verzehre und auch meine Patienten empfehlen, um eben diesen Weg über eine Stärkung des Mikrobioms, damit die Mitochondrien in allen Zellen zu erreichen, nicht nur im Gehirn, sondern in der Leber, müssen wir uns vorstellen, jede Zelle hat irgendwo zwischen ein paar hundert und vielleicht 5000 oder ich glaube, Herzmuskelzellen haben bis zu 10.000 Mitochondrien in jeder Zelle. Und das sind die Kraftfabriken.
Und interessanterweise auch hat sich ein Professor für Psychiatrie Harvard Universität gemeldet und gesagt, das war vor kurzem, ich denke vor einem Jahr, um auch psychiatrischen Erkrankungen zu behandeln. Wir müssen die Mitochondrien auch quasi mit behandeln. Und wir bräuchten einen Paradigmawechsel in der Art und Weise, wie man psychiatrischen Erkrankungen behandelt. Und das ist interessant. Also das heißt, die Schulmedizin sucht meistens diese eine Pille für eine Krankheit, aber er sagte, das reicht nicht. Also wir müssen Fokus auf die Mitochondrien. Das ist bei Diabetes der Fall. Bei Neurodegeneration, wenn Sie, es gibt diese, ich weiß nicht, ob Sie das gesehen haben, die 10 Top-Ängste der Deutschen. An vierter Stelle ist Angst vor Alzheimer. Das bewegt die Menschen. Also fast jeder kennt Familienangehörigen oder hat Bekannte, die hatten an Alzheimer gelitten. Und diese Idee, dass es genetisch vorprogrammiert, das treibt viele Menschen um. Aber ist es wirklich, wie hoch ist diese genetische Belastung? Also nach meiner Einschätzung macht es vielleicht 5-10% aus. Und ich denke, wir haben dann ungefähr 90% können wir das beeinflussen. Und das geht auch über die Mitochondrien, aber auch das Mikrobiom. Weil wir wissen auch von Studien bei Alzheimer-Patienten, auch Parkinson-Patienten, dass wir sprachen von 100 Billionen gesunden Darmbakterien bei einem gesunden Menschen. Wie sieht's aus bei einem Alzheimer-Patient? Und da hat man festgestellt, im Schnitt haben Alzheimer-Patienten 90% ihre Darmbakterien verloren. Die gibt's nicht mehr. Und ungefähr 90% weniger Artenvielfalt. Das heißt, auch hier, das wurde immer vernachlässigt. Man hat nicht darauf geschaut. Und das finde ich spannend. Wir haben neue Möglichkeiten. Jeder bekommt damit einen Einblick, wie man sich selber optimieren kann, diese wichtigen Mitochondrien, Mikrobiom, diese Verbindung. Wie kann es denn überhaupt zu einer Schädigung da kommen? Von dem Mikrobiom. Ja, das ist eine gute Frage. Auch von den Mitochondrien, ja. Ja, gehen wir zu den Darmbakterien. Die sind natürlich reagieren sehr sensibel auf Arzneimittel. Wir kennen das Thema mit Antibiotika, dass viele Ärzte geben gleich ein Probiotika, nicht Darmbakterien, um das wieder aufzubauen. Und dann haben wir nicht nur Pestizide, wir haben dieses Glyphosat, das wird auf 40% der Ackerfläche in Deutschland gespritzt, vor allem auf Getreidefelder, aber auch Hopfen zum Beispiel. Also niemand möchte jäten. Und mein Vater ist auf dem Bauernhof aufgewachsen in Oregon, an der Westküste in den USA. Und er musste Hopfen jäten, schon mehr als 10-Jähriger. Aber das tut man lange nicht mehr. Man spritzt es weg mit Glyphosat. Und das ist dieses Ackergift. Was ist problematisch bei Glyphosat? Die Erstzulassung war als Antibiotika. Und erst später hat man entdeckt, dass es auch sehr wirksam gegen Unkraut. Und das kann natürlich über die Jahre, das summiert sich. Auch Stresshormone die Darmbakterien sind sehr sensibel. Und auch Schwermetalle darf man nicht vergessen. Also auch, selbst wenn Sie Bio-Reis essen, wir haben ein Thema mit Arsenbelastung in Reis. Also auch Bio-Reis. Wir haben eine Cadmiumbelastung in Schoko, in Kakao, auch in Bio-Schoko. Wir haben Thema mit Quecksilber, vielleicht Amalgam.
auch in Fisch, selbst in Forellen, also Süßwasserfische. Ah, ja. Ja, also das hat mich auch überrascht. Ich dachte, okay, mit Forellen ist man auf der sicheren Seite. Haben wir auch Quecksilber-Themen. Und dann gibt's Blei und Titanium und da habe ich auch eine coole Methode. Da geht's um Niacin-Detox. Da kommen wir später auf dieses Thema. Da habe ich eine gute Möglichkeit auch für zu Hause, wie man diese Schwermetalle mobilisieren kann, ausscheiden kann. Und da habe ich meine Erfahrungen bei, zum Beispiel bei Krebspatienten, war das innerhalb von 5 Monaten, viele konnten ihre Schwermetallbelastung beseitigen, wenn sie diese Niacin-Detox 2-mal in der Woche durchgeführt hatten. Und das ist eine coole Methode. Und weil die Alternative wäre das ist natürlich sehr kostintensiv, das ist Chelattherapie. Ja, Mit stimmt, Infusionen und das geht in die Tausende. Das kann Wobei mittlerweile viele sagen, dass das wohl auch nicht mehr so wirksam sein soll. Es gibt ja jetzt direkt, was sehr teuer ist, was aber sehr gut ist ja dieses Blutwaschen. Ja. Aber das ist ja fast unbezahlbar. Genau. Also das ist ja irre. Genau. Und dann wird es sehr teuer. Und ich meine, ich kann auch diese Infusionen geben. Das wird mit EDTA gemacht. Das ist kein Problem. Aber ich habe die Erfahrung gemacht mit diesem Niacin-Detox, scheint es noch besser zu funktionieren. Und es gibt auch hier, ich habe Kollegen in den USA, die das einsetzen. Und man hat das früher bei diese 9/11, da waren diese Feuerwehrmänner mit Asbest und alle möglichen toxischen Verbindungen sind sie in Kontakt gekommen und man konnte diese Menschen also entgiften. Es hat ein Arzt, Professor sogar, hat diese Therapie eingeleitet. Und die Therapie kennt man seit über 25 Jahren. Warum wird es nicht eingesetzt? Das ist relativ unbekannt. Ja, ich finde es auch schön, wenn man was für zu Hause hat, was man selber machen kann. Und letzten Endes ist es ja so, wir werden ja permanent vergiftet. Also es ist ja mit einer Entgiftung nicht getan. Genau. Ja, selbst wenn ich mir jetzt das Blut waschen lasse, und das sind ja auch mehrere Kuren, die ich machen muss, das kostet ja, glaube ich, weit über 10.000, 20.000 Euro. Ja. Ne? Dann kann es sein, dass ich nach einem Jahr trotzdem wieder vergiftet bin. Ne? Genauso mit der Chelattherapie. Die Chelat ist ja das Problem, dass die meisten nicht hoch genug dosiert sind. Das muss ja relativ hoch dosiert sein. Und trotzdem muss es ja ausgeschieden werden. Und da gibt es mittlerweile auch große Probleme. Und deswegen finde ich das ganz gut. Du zeigst uns ja im nächsten Interview sozusagen, machen wir mal so eine Detox-Tour. Da zeigst du uns mal ein paar Rezepte. Und ich war gestern, wir haben gleich hier in der Nähe im Hotel, die hatten eine Sauna. Das habe ich gemacht. Niacin-Detox. Ja. Und man braucht meine Wärmekabine, Sauna, Infrarot oder Basenbad. Schön. Ich hatte da eine Sauna und dann vorher Niacin eingeworfen und man kommt ins Schwitzen und dann, also man schwitzt quasi diese toxische Verbindungen weg. Das geht über die Haut, aber es gibt Möglichkeiten über den Darm und auch hier mit organischen Spurenelementen, auch mit Wildkräutern können uns da helfen und auch das werde ich dann nachher zeigen, Sprossenfermentsaft. Also wir lassen Sprossengemüse fermentieren und es dauert 6 Tage und die Zubereitung dauert 2-3 Minuten und es ist relativ pflegeleicht, sowas zu machen. Also wir wollen über den Darm, das Mikrobiom unterstützt auch die Entgiftung, wenn diese Darmbakterien in ihrer Kraft sind. Und das Thema, warum die Darmbakterien nicht in ihrer Kraft sind, ist, weil die Ernährung, typische Ernährung, Durchschnittsernährung, ist zu einseitig. Das heißt, einseitig, sehr stärkehaltig, es fehlen die Pflanzenstoffe. Und das sind wir bei, also nicht nur für das Mikrobiom, für die Darmbakterien, sondern auch für die Mitochondrien in jeder Zelle ist angewiesen auf Pflanzenstoffe und die findet man kaum in
stärkehaltige Sachen, all die leckeren Sachen. Also vor allem Weizenprodukte. Ja. Und das sind zum Beispiel die Polyphenole. Und selbst wenn Sie im Bioladen einkaufen gehen, Bio-Gemüse, was ich empfehle, aber problematisch mit Bio-Gemüse und auch Bio-Früchte ist 80% wurden hybrid gezüchtet. Hybrid gezüchtet heißt, bei jeder Züchtung gehen diese Pflanzenstoffe verloren. Warum brauchen wir die Pflanzenstoffe? Die Mitochondrien über ein Enzym, dieses Enzym heißt AMPK, sind angewiesen auf Pflanzenstoffe, um dieses Enzym zu beleben. Und dann gibt es ein Energiemolekül in den Mitochondrien, NAD+, die kann sich optimieren, wenn Niacin, das ist ein B-Vitamine, da kommen wir später drauf, aber auch mit Pflanzenstoffen kann man diese Energieverbindung erhöhen. Warum ist NAD+ so wichtig? Weil eigentlich ab 35 geht die Konzentration von NAD in den Mitochondrien immer weiter nach unten. Habe ich eine Methode, um NAD+ zu optimieren, muss ich nicht so schnell altern. Und das ist mein Thema, weil mich in Rente zu schicken, jetzt mit 67, würde mir nicht gut tun. Also, den Job finde ich spannend. Und ich habe vor allem eine Möglichkeit, das ist eigentlich mein aktuelles Thema ist, das Altern als eine Krankheit, eine chronische Krankheit zu betrachten. Angenommen, das Altern ist eine Krankheit, was kann ich tun, um diese Krankheit zu behandeln? Und das ist mein Thema. Und ich habe meine erste Versuchsperson war mein Vater, der mit 80 erkrankte er an einem Herzinfarkt, Schlaganfall. Und er hat gemeint, sein Leben war am Ende. Und da habe ich ihn geholt zu uns nach Deutschland. Er wohnt in Portland, Oregon. Und da war die Therapie ein Ayurveda-Detox-Kur, wo wir diese ganzen Maßnahmen einsetzen. Also wir bieten diese Detox-Kuren an am Starnberger See. Und da habe ich ihn einfach seine Ernährung optimiert. Mehr Pflanzenstoffe und Niacin, Detox etc. Und er lebte noch 14 Jahre und hatte keinerlei Probleme mit Herz-Kreislauf-Erkrankungen. Der hatte nur einen Fehler gemacht, zu wenig für die Muskelarbeit gemacht. Und zweimal heftig gestürzt und ist friedlich von uns weggegangen, aber er konnte Auto fahren bis zum letzten Tag. Also das ist, wo ich forsche jetzt momentan. Es geht was hat das mit jungen Menschen zu tun? Ja, auch wenn sie im sportlichen Bereich sind, sie müssen was tun für die Mitochondrien. Nicht? Sonst bilden sie Laktat. Nicht? Wegen dieser Spitzensportler, man misst Laktat im Blut. Nicht? Warum ist das Laktat zu hoch? Weil die Mitochondrien nicht in ihrer Kraft sind. Das ist dieses, was viele kennen, wenn sie fangen an, im Fitnessclub zu trainieren, nicht? Die haben überall Muskelkater. Und dann kommen diese Entzündungen und das ist dieses Laktat dann. Das ist Laktat, weil die Mitochondrien sind nicht in der Lage, genügend ATP zu bilden. Und da geht es über einen alternativen Weg, wo in den Zellen fangen sie an, Zucker zu fermentieren, um Energie zu gewinnen. Und dann hat man hohe Laktat, also Milchsäuren. Und das ist natürlich, wir kennen das als Muskelkater. Aber wenn das Problem praktisch chronisch ist, dann kommen wir in die Krebsschiene. Nicht? Klar, wenn man 3-mal die Woche dann trainieren geht, dann hat man ja immer diese Dauerentzündung. Ne? Ja, das haben viele, die kommen nicht weg. Die sagen, ja, was nützt mir das Training? Alles tut mir weh. Aber selbst wenn man nicht trainiert und die Zellen sind nicht in der Lage, genügend ATP, Energie zu bilden, dann bildet man Energie, also viel weniger Energie über diese Zuckerfermentationsweg.
Und das hat Professor Warburg schon 1929 erkannt und sagte, das ist der Grund, warum Krebs entstehen kann, über diese Fermentationsweg. Und er meinte, man muss alles tun, um das zu stoppen. Und da sind wir wieder bei dem Thema, wie kann ich meine Mitochondrien optimieren? Wir setzen auch, also neben dieser Optimierung des Mikrobioms, zum Beispiel Wildkräuter, Vitalkost oder diese Sprossenfermentsäfte, wir setzen auch aktivierte oder metallierte B-Vitamine wie B12, Folat, B6, auch B1 ist ganz, ganz wichtig, weil wenn diese B-Vitamine fehlen, dann kann diese Energieentstehung in den Mitochondrien kommt zum Erliegen. Ja, und wir kennen die Situation, jeder kennt das Gefühl, zu viel getrunken, Silvester, Kater am nächsten Tag. Das ist ein Vitamin B1-Mangel. Das ist, wenn Sie brauchen, um das Alkohol zu verstoffwechseln, zu verarbeiten in den Zellen, brauchen Sie Vitamin B1. Das fehlt, Sie haben einen Kater. Ja. Wenn Sie eine Infusion ansetzen mit Vitamin B1, Kater ist weg in 1 Stunde. Das ist wie weggeblasen. Das heißt, die Zellen kommen wieder in ihre Kraft. Das heißt, diese B-Vitamine sind sehr wichtig. Und da haben wir auch Studien, zum Beispiel das Thema Neurodegeneration. Wenn wir dafür sorgen, dass diese B-Vitamine eingenommen werden, also auch gerade nicht nur bei Senioren, sondern ich würde sagen in jedem Alter, in Verbindung auch mit Omega-3-Fettsäuren wie DHA und EPA, dann dieses Thema Gehirnatrophie, Gehirnschwund ist eigentlich kein Thema. Also wir können das stoppen oder verhindern. Das ist natürlich Prävention. Wir können Gedächtnisverlust, diese Themen alle angehen. Und das ist eine coole Sache. Warum, die nächste Frage ist, wie weiß ich, ob ich genügend B-Vitamine bekomme in meine Nahrung oder wie auch immer. Da gibt es eine simple Test, die heißt Homozystein. Das ist ein Bluttest. Es ist leider keine Kassenleistung, weswegen viele Ärzte das nicht empfehlen oder viele Ärzte sind über die Tragweite dieser Homozystein-Messung nicht. Wir haben das nie gelernt im Medizinstudium. Das war das Problem. Und Homozystein, wenn es zu hoch ist, ich hatte auch vor 20 Jahren einen Wert von 14, optimal ist ein Wert unter 7. Das ist ein Top-Wert. Jetzt 20 Jahre später bin ich bei einem Wert von 7,5. Viele meiner Patienten haben Werte von zwischen 5 und 7 sogar. Also Homozystein ist ein aus meiner Sicht ganz wichtiger Parameter, was man jedes Jahr testen sollte, um einfach zu sehen, wo stehe ich in meinem Stoffwechsel. Homozystein misst eine toxische Aminosäure, das ist ein Eiweißbestandteil. Und wenn zu viel entsteht, das kann begünstigen Gefäßablagerungen, das kann begünstigen Depressionen, eben dieses Gehirnabbau, also Neurodegeneration, aber auch Krebs. Also all diese chronisch degenerativen Erkrankungen können begünstigt werden, wenn Homozystein zu hoch ist. Und wir sehen es schon mit 30-Jährigen.
dass er zu hoch ist. Wir sehen Teenager, ich glaube in der Studie in den USA, da waren, glaube ich, schnell 90% der Teenager hatten Gefäßablagerungen. Schon als Teenager. Ich denke, hier in Deutschland ist es nicht viel anders. Ja. Ja. Welche Nährstoffe spielen denn noch eine Rolle oder auch Vitamine im Stoffwechsel der Mitochondrien? Coenzym Q10, das ist eine interessante Verbindung. Das ist ein Antioxidant, das schützt vor freie Radikale. Oxidation ist natürlich ein Thema, warum diese Mitochondrien nicht in ihre Kraft kommen. Dann gibt es einen vitaminähnlichen Stoff, übrigens in Wildkräutern in hoher Konzentration, aber es gibt auch Kapseln, die man kaufen kann. Das ist PQQ. Das sorgt dafür, dass die Mitochondrien sich vermehren, und das ist auch ein Thema. PQQ. PQQ. Wie gesagt, käuflich. Aufschreiben. Aber in Wildkräutern in eine sehr gute Konzentration kommt es vor. Weil einfach die Wildkräuter, das ist eine Art Pflanzenstoff. Manche sagen, es ist ein Vitamin. Aber das war das Thema mit diese Gemüsesorten, die immer wieder gezüchtet werden. Ja. Und man spricht von Hybrid-Gemüsesorten, die können sich nicht fortpflanzen. Richtig. Die haben keine Samen mehr, ne? Die haben keine Samen. Kernlose Trauben. Was bringt das? Zucker, aber Pflanzenstoffe? Manche haben noch Samen, aber das kann man ja auch ausprobieren, ne? Wenn man die selber mal zu Hause einpflanzt, da kommt halt nichts. Da kommt nichts. Da kommt nichts. Wollt das mit der Avocado machen, da kommt nichts. Kannst du. Auch bei Avocados auch. Und die sind alle, warum sind sie alle so stark gezüchtet? Weil diese Gemüsesorten sind patentiert. Genau. Und zwar, es gibt 3 große Saatguthersteller, die kontrollieren den Markt. Auch Biomarkt. Ja, Monsanto hat ja nicht nur Samen patentiert, die haben ja auch Muttermilch patentiert. Oh, Erde. Ja. Erde. Krank. Wahnsinn. Muttermilch. Ja. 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 Also, und ja, es gibt Brokkolisprossen. Das sind Brokkolisprossen, das sind meine Lieblingssprossen. Meine auch. Oh, wow. Ich liebe auch. Ich wusste, Radieschen und Brokkoli. Sie machen irgendwas Gesundes. Ja, Brokkolisprossen, man kann die züchten entweder in einem Glas, aber es gibt eine, auch in einem Netz, das zeige ich später. Da kommt's. Ja. Ich habe die gleichen Brokkolisprossen hier in so einem Gemüsenetz. Ach, das ist ja witzig. Und da kann ich ein bisschen Reklame machen für Aldi. 3 Gemüsenetze für 50 Cent. Bei Rewe, weil ich denke, die alle, Edeka, die haben alle. Ja, die haben alle diese Netze. Ja. Kaufland auch. Und die erste Nacht im Wasser eintauchen und dann die folgenden Tage, einmal am Tag spülen. Und dann kann man das über dem Waschbecken hängen, die tropfen ab. Und ich habe nie erlebt, dass sie gekippt sind. Zum Beispiel im Sommer, wenn es zu warm ist. Ja, das kann dann schnell gehen, ja. Das kann schnell gehen in den Gläsern, dass sie... Da ist manchmal zu viel Feuchtigkeit drin, ne? Ja. Ich finde, es ist dann immer so eine Phase, da kippen die dann ständig. Ja. Habe ich schon so viel weggeschmissen und dann gibt's wieder Phasen, da funktioniert das super. Und hier habe ich noch nie was weggeschmissen. Ah ja, okay. Das kenne ich noch, das habe ich noch nie gehört. Aber das und nach 3 Tagen habe ich, ich denke, das sind jetzt vielleicht, ja gut, die waren, selbst bei der Zugfahrt sind sie nicht gekippt. Gekippt. Jetzt habe ich die gerade gewässert. Ja, die sind wirklich gut. Das riecht man ja dann auch, wenn die kippen. Ja. Aber das riecht man sofort, wenn das sie riecht kippen. man sofort, ja. Das riecht dann wie vergammelt halt, ne? Ja. Ja, die sehen gut aus. Das mache ich auch mal mit dem Netz. Das ist eine tolle Idee. Ja, also das kann ich, weil viele denken, oh, dieses Sprießen, das ist so schwer, und das hinzukriegen, und dann, wenn sowas passiert, dass sie kippen, und oh, ich krieg das nicht hin, aber
Ich mache immer zu viel, das ist mein Problem. Und dann schaffe ich es nicht, die rechtzeitig zu essen. Und die sprießen ja dann so mit einmal los. Genau. Dann tue ich sie schon immer in den Kühlschrank und dann vergesse ich sie dann. Und Was man tun kann, ist trocknen. Da habe ich eine Firma kennengelernt auf der Revolution, diese Vitalkost-Messe. Übrigens, die nächste ist im November in Konstanz. Das ist interessant. Und die trocknen Brokkolisprossen, weil man kann sie auch getrocknet verwenden. Und da geht es um das Thema, ist auch warum sind Brokkolisprossen so wichtig? Dass die enthalten ein Pflanzenstoff, der heißt Sulforophan. Und ein Wissenschaftler, ich glaube, das war eine Universität an der Ostküste in den USA. John Hopkins Universität. Er hat eine Studie durchgeführt und festgestellt, ich glaube, er hat ab 100 Gramm, wenn man 100 Gramm Brokkolisprossen, er meinte, man kann die Proliferation von Brustkrebszellen stoppen, in Schach halten. Also wir reden nicht von Heilung, in Schach halten. Ja. Und später hat er versucht, die Brokkolisprossen zu patentieren. Fehlgeschlagen, Gott sei Dank. Da kam Ihnen schon jemand zuvor. Aber Sulforophan wirkt antientzündlich. Ich würde sagen, es senkt Entzündungen, alle möglichen Entzündungen. Und sehr interessante Studien. Es gibt hunderte Studien über Brokkolisprossen. Darf man nicht unterschätzen. Brokkoli-Gemüse enthält Sulforophan, aber die Sprossen enthalten 100 Mal mehr. Also und nicht jeder mag Brokkoli. Also selbst ein paar Esslöffel Brokkolisprossen hat mehr Heilkraft als vielleicht ein ganzes Brokkoli. Stimmt, ja. Ja. Gibt es denn noch andere Blutparameter, die Hinweise für eine Stoffwechselerkrankung liefern? Oder ist das ausschließlich dieser Entzündungswert? Homozystein, CRP. Und dann Insulinresistenz ist ein Riesenthema. Bei vielen Krankheiten, bei Neurodegeneration, Parkinson, ALS, bei Demenz, Gedächtnisverlust, natürlich auch andere Entzündungen. Und wir möchten den CRP auf einer vielleicht sehr niedrig halten. Und viele Menschen in meinem Alter haben schon Werte zwischen 2 und 3. Das geht schon hoch. Und dann die Insulinresistenz ist ein Thema ab 60. Ich schätze, die meisten haben schon Insulinresistenz mit 60. Woran kann man das erkennen? Wenn sie ein Doppelkinn haben. Das ist zum Beispiel für mich ein typisches Zeichen. Doppelkinn. So einfach. Hängebacken. Und, aber das Thema ist, was ist Insulinresistenz? Wenn Insulin kann nicht an Rezeptoren an den Zellen, kann nicht andocken, dann steigt Glucose in dem Blut, weil Glucose Blutzucker kommt nicht in die Zellen. Und da kann das Thema sein, dass man zu viel fetthaltig sich ernährt hatte oder auch durch toxische Belastungen. Diese Rezeptoren sind einfach besetzt und lassen keinen Blutzucker mehr zu. Oder einfach die Zellen wollen nicht mehr und sagen Stopp. Und dann haben wir das Thema Prädiabetes oder Altersdiabetes. Und das kann jeder testen. Es gibt so Geräte, die kosten 30 €. Das ist eine gute Anschaffung. Weil wenn mein Fastenblutzucker über 100 ist, zwischen 100 und 26,
sagen Ärzte, dann bin ich im Prädiabetes-Bereich. Und das wird oft nicht erfasst von Ärzten. Man schaut nicht so genau hin. Mhm. Und ab 126 ist man schon im Diabetesbereich. Und das kann viele Probleme machen. Mhm. Diabetes darf man nicht unterschätzen, vor allem Prädiabetes. Und ich teste meine Patienten, das will ich wissen, das ist wichtig. Und da habe ich jetzt vor kurzem 4 oder 5 Studien über meine Lieblingswildpflanze. Das sind Brennnesseln. Also, wo wäre ich heute ohne Brennnesseln? Brennnesseln, das ist jetzt frisch gepflückt gestern am Starnberger See. Aber Brennnessel, es gibt auch Brennnesselsamen, Brennnesselpulver. Man kann auch das getrocknete Blätter auch kaufen, die sind nicht teuer oder man kann sie selber sammeln. Und jeder weiß, wie Brennnesseln aussehen, glaube ich. Und mit Brennnesseln kann man den Blutzucker senken als Therapeutikum. Und da haben wir wirklich 4 oder 5 Studien, habe ich angeschaut und gesagt, wow, ist das cool, warum ist es nicht bekannt? Und das habe ich auch gesehen. Also macht man einen Brennnessel-Smoothie morgens, kann man den Blutzucker besser stabilisieren. Das sind irgendwelche Pflanzenstoffe, die gegen die Insulinresistenz abbauen. Also was wir dann testen zu Ihrer Frage wegen Stoffwechsel, wir haben gesagt CRP, dann Homozystein, aber auch Insulin, im Fasteninsulin. Das heißt, Sie gehen zum Arzt und im Blut ab Fasteninsulin. Und wir wollen nicht Werte mit 20 haben mit Fasten. Ich habe mich selber durchgecheckt, ich hatte einen Wert von 2. Also das ist wirklich, wenn man diesen niedrigen Bereich, einstelligen Bereich ist, das wäre natürlich super cool, weil dann hat man dieses Problem nicht. Und weil Diabetes, was ist da das Problem bei Diabetes? Ist der Zucker im Blut zu hoch? Man spricht von der Verzuckerung von Eiweißteile wie Aminosäuren. Eiweiß und Zucker kommen zusammen und bildet Verbindungen, das führt zu grauen Schad. Und ab 70 ist das ein Riesenthema. Also 80-Jährige, fast 90% sind operiert. Also kann man das verhindern? Ich denke, ja. Momentan habe ich wirklich ganz, ganz viele Anfragen und ich höre das auch in meinem Umfeld, dass die Leute immer schlechter sehen. Ja. Es ist gerade richtig extrem. Die sagen, also kommen viele, die sagen, meine Augen sind so schlecht geworden und ich merke das selber auch. Man hat immer so einen Film auf den Augen. Genau. Von was kommt das? Ja, diese Verschwommensein ist auch nicht dieses Fokussieren können. Dieses nicht scharf fokussieren. Was hat diese Netzhaut ist Augenhintergrund es gibt kein Organ, was so stoffwechselaktiv ist wie die Netzhaut. Okay. Das heißt, ich weiß nicht, wie viele 1000 Mitochondrien in diesen Zellen vorhanden sind. Ich denke, wir tun zu wenig für diese Mitochondrien. Und ich selber war immer lichtempfindlich und ich hatte vor 20 Jahren mit krankheitsbedingt habe ich diese, ich nenne das Filkorte-Vitalkost entwickelt, um mich selber zu retten. Und da habe ich gemerkt, als Nebenwirkung, ich war weniger lichtempfindlich. Ich war nicht mehr lichtempfindlich. Okay, ich habe das auch. Ich laufe fast den ganzen Tag mit Sonnenbrille rum. Ja, ich konnte das macht mich wahnsinnig. Ich habe wirklich praktisch, ich setze eigentlich nie eine Sonnenbrille auf. Ich muss sogar manchmal in Hallen Sonnenbrillen aufsetzen, weil mich das so irre macht. Ja. Das ist wie so 1000 Nadelstiche. Ja. Und dann guckst du, ja, das wird besser. Dann wird das noch schlimmer, weil du verkrampfst dann total. Ja. Also ich setze eine Sonnenbrille am Strand in Mallorca auf, aber sonst braucht man wirklich keine Sonnenbrille. Da habe ich jetzt auch wirklich viele Anfragen bekommen. Und das sind auch
auf Pflanzenstoffe, sind wir wieder beim Thema. Azathiosin und Lutein sind zwei bekannte Stoffe, die kann man in Kapseln einnehmen, aber auch Wildkräuter wie Brennnessel, Löwenzahn, Giersch. Es gibt ungefähr, was gibt es, 1500 essbare Wildkräuter in Europa, laut Professor Fleischhauer. Und die sind exzellente Spender von diesen sehr wichtigen Pflanzenstoffen für die Netzhaut. Also, aber freilich auch Zink. Darf man nicht unterschätzen, für die Netzhaut spielt Zink eine große Rolle. Und weil der Trend geht Richtung vegetarisch-vegan heute, mein Fazit, ich bin auch mehr vegan unterwegs. Was bei mir passiert ist, und nahezu alle Veganer und Vegetarier sind Zinkmangel. Ja. Das ist einfach ein Fakt. Egal, ich dachte, ich hätte keine Probleme damit, weil ich habe mich zu gut genährt mit diesen Sprossen, Wildkräutern. Ja. Was ist passiert? Wie habe ich das gesehen? Kleine weiße Pünktchen an den Fingernägeln, Rillen an den Fingernägeln. Ja. Und also mein Thema ist Spurenelemente. Wir wollen, die Spurenelemente sind wichtig, nicht nur für die Netzhaut, für das Mikrobiom, für die Darmbakterien brauchen Spurenelemente. Es gibt ungefähr 70 Spurenelemente und Jod ist ein Spurenelement. Also wir reden von ganz geringen Mengen. Also manchmal braucht man von diesen Spurenelementen vielleicht 2 Mikrogramm. Also man kann es kaum. Ja, aber gerade Frauen haben ja extrem Jodmangel und auch Selen. Ja, jede. Zink. Also wir haben Selen, Jod und Zink. Und Magnesium. Und ich habe einfach geachtet darauf, die letzten 25 jeden Tag das ist so eine flüssige, Konzentrat an organischen Spurenelemente zu nehmen. Zwei Esslöffel im Schnitt. Und das ist eine coole Methode, weil als Nebenwirkung profitieren die Haare. Wenn die gut mineralisiert sind, man muss nicht grau werden. Und ich wollte nie grau werden und das ist cool. Ich bin auch schon grau. Und ich habe auch Patienten, wo das Graue weggegangen ist. Okay, also ich habe noch Hoffnung. Es gibt Hoffnung. Ich hatte sogar einmal eine Krebspatient, sie war 63 und die hat die Therapie nach 2 Jahren. Also das ist eine spezielle Methode, die ich entwickelt habe, um Patienten zu begleiten. Meistens nach einer Krebstherapie, nach einer Operation. Das ist in diesem Buch die Methode hier beschrieben, Wildkräuter-Vitalkosttherapie. Das ist angelehnt an die Gerson-Therapie. Max Gerson war ein deutscher Krebsarzt, ist ausgewandert in den USA vor circa 80 Jahren. Ich habe einfach gesehen bei dieser Patientin, sie hat die Therapie 2 Jahre durchgeführt und sie kam zurück und sie hatte wirklich brünett Haare. Und ich dachte, ich habe sie gefragt, haben Sie die Haare gefärbt? Und sie sagt, nee, die sind wirklich so zurückgekommen. Das ist Wahnsinn, ja. Ich kenne auch eine Krebspatientin, also blond, lange blonde Haare, länger als ich, wirklich bis hier runter, hat leider eine Chemotherapie gemacht. Weil die Schwester auch Ärztin ist und drauf bestanden hat, ist natürlich alle Haare ausgefallen. Und dann hat sie wieder Haare gekriegt, dunkelbraun, lockig. Die hatte vorher arschglatte blonde Haare. Und dann kommt die mit dunkelbraunen Locken. Ja. Also da habe ich gedacht, hä? Also da war ich auch ein bisschen irritiert. Mein Vater. Also alle waren irritiert. Aber und mein Vater mit 80. Ja, er war wirklich grau. Und ich habe ihn auch diese ganze Therapie ich habe ihn gedroht mit ganz schlimmen Dingen, wenn er diese Therapie nicht umsetzt. Und immerhin, er hat genug umgesetzt, er hat nicht alles richtig gemacht, aber er hat genug umgesetzt. Ja. Und er hat seitlich kam es wirklich schwarz. Und oben war es schon grau, aber seitlich schwarz. Also
Ja, was ich auch erzählen kann über die Haare, wenn Sie gut mineralisierte Haare haben, das haben viele haben Frauen erzählt, oft innerhalb von 2-3 Monaten, die stehen auf morgens und die Haare stehen so nach oben. Mm. Und die gehen zum Friseur und der Friseur sagt, wow, was haben Sie mit den Haaren gemacht? Das ist nicht normal. So, das ist ein Zeichen, dass die Haarwurzeln wieder bioelektrisch in ihre Kraft kommen. Also bioelektrisch, das Gehirn ist bioelektrisch, jede Zelle ist wie eine kleine Batterie. Und wenn diese Zellen wieder in ihre bioelektrische Energie, wenn sie da gut versorgt sind, werden die Haare fülliger. Also das ist, also es gibt coole Sachen. Ich schaue immer die Haare an. Also wenn sie all glatt hier so runterhängen, dann fehlen diese Spurenelemente. Ja. Und wir brauchen die Spurenelemente als Kofaktoren für enzymatische Prozesse, zum Beispiel in den Mitochondrien. Ohne Zink funktionieren über 300 Enzyme nicht. 300 Enzyme. Wenn die ausfallen, haben wir Probleme. Und dann Netzhaut. Nicht? Zink für die Netzhaut. Ganz wichtig. Auch bei Vegetariern, Veganer, die, auch wenn man denkt, man macht alles richtig, ich kann nur jedem empfehlen, Zink. Also jede Vegetarier, selbst wenn sie keine weißen Flecken haben, auch grillen. Nicht? Und ich denke mit bessere Mineralisierung, Spurenelemente, Wildkräuter und Sprossen, all diese Maßnahmen werden die Augen besser und vor allem auch Vitamin B1. Ich kann da auch eine Geschichte erzählen von das war eine 71 Jahre alte Patientin. Das Thema war, sie hat die C-Impfungen nicht gut vertragen und sie war wirklich halbblind, konnte nicht mehr Auto fahren und wir haben ihr einfach hochdosiert eine spezielle Vitamin B1-Verbindung, die heißt Benfotiamin. Das ist eine fettlösliche Form von B1. Das haben die Japaner entwickelt vor circa, glaube 60 Jahren. Und das kommt sehr gut in die Zellen. Und dann ein paar andere Dinge gemacht, auch ein bisschen Detox gemacht, also jetzt in Detox. Und sie konnte 6 Wochen später, sie konnte wieder Auto fahren. Also das Augenlicht kam zurück. Und das war schön. Und das haben wir gesehen bei vielen Patienten mit Long-Covid. Entweder weil sie die C-Impfung nicht vertragen haben oder auch die schwere Infektionen hatten. Und da hatte Vitamin B1 diese Schlüsselposition gespielt. Zum Beispiel bei Patienten, die klagen über Gehirnnebel, Konzentrationsschwäche. Ich hatte Patienten, die kamen nicht vom Couch runter, das waren junge Leute. Und mit Hilfe dieser Therapie, also bessere Mineralisierung, die B-Vitamine, vor allem B1, dieses Benfotiamin, also viele kamen, nach 2 Wochen kamen sie wieder hoch. Und ich habe wirklich 6 Monate gebraucht, bis ich das verstanden habe. Was das Problem war bei der C-Impfung, es war, also nicht bei jedem, aber bei vielen Menschen, ich denke, es lag daran, das waren Menschen vielleicht, wo das Mikrobiom vorbeschädigt war, wo das Immunsystem schwach war, da kam es zu einer Beschädigung der Mitochondrien. Also das heißt, diese Menschen waren nicht mehr in ihrer Kraft. Und vor allem kognitiv, Gedächtnis, Fokus, hat gelitten. Augenlicht hat gelitten. Die Energie, auch Geschmack, Geruchssinn, Sinnesorgane. Mein Chef kann bis heute nichts riechen. Ja. Nee, der kann sein, aber der ist nicht geimpft, Der war krank und kann bis heute nicht mehr riechen. Okay. Denk an Zink.
denke an, Benfotiamin kann eine große Hilfe sein, B1. Also und zwar nicht nur bei Menschen mit Alkoholproblemen, das wissen hoffentlich die meisten Ärzte, also man kann Patienten mit Alkoholproblemen sehr gut helfen mit eben Benfotiamin, mit diesen Mitteln. Das machen die Japaner seit Jahrzehnten. Warum ist es nicht hier bekannt? Oder bei schweren Schlafstörungen. Das haben wir auch gesehen nach der C-Impfung mit Long-Covid. Ich hatte Patienten, die kamen einfach nicht in den Tiefschlaf. Warum kommen sie nicht in den Tiefschlaf? Weil die Mitochondrien, da hat Vitamin B1 gefehlt, die Mitochondrien waren beschädigt und da wurde nicht genug Acetylcholin, das ist ein wichtiger Neurotransmitter. Ohne Acetylcholin kommt man nicht in den Tiefschlaf. Und wenn man hochdosiert Benfotiamin verordnet, man konnte viele dieser Patienten helfen mit schweren Schlafstörungen. Und ja, das war wirklich cool. Das hat mich wirklich gerettet, weil ich habe viele dieser Patienten gesehen, haben mich aufgesucht und wir hatten eine wirklich coole Methode. Und das Leben ging weiter. Und auch bei Gehirnnebel, also sehr gute Hilfe. Das ist auch etwas, was ich im Medizinstudium nie kennengelernt hatte. Und auch zunehmend mehr ein Problem. Gehirnnebel, das ist nebliger oder auch die Augen, dieses verschwommen sehen. Das ist, wir dürfen auch nicht vergessen, wir haben WLAN in einer eigenen Wohnung und was macht WLAN ich schaue immer die Studien an. Ja. Beim Frühstück schaue ich Studien an. Wir haben Studien, die wurden mit Ratten gemacht, nicht mit Menschen, aber immerhin, Ratten haben auch ein Mikrobiom, die haben das gesehen, dass diese Tiere, das Mikrobiom war beschädigt durch EMF, also zum Beispiel durch WLAN. Und das ist ein Thema, das wird nicht weggehen. Nee, es wird eher schlimmer werden. Es wird eher schlimmer. Wir haben 5G und irgendwann kommt 6G, 7G, 8G, es geht immer weiter. Wir müssen uns schützen. Wie können wir uns schützen? Also ich hatte 10 Jahre lang kein AI-Phone, kein Handy, weil ich elektrosensibel war. Und dann habe ich eben diese Methode kennengelernt, eben durch organische Mineralien, Spurenelemente, dieses bioelektrische in den Zellen, vor allem in den Gehirnzellen, im Nervensystem, wieder aufzubauen, auch mit Hilfe von methylierten Babyvitamine. Das Gehirn ist ein elektrisches Organ, bioelektrisches Organ. Und wenn dieses Potenzial in den Zellen, das ist liegt bei 60 Millivolt, wenn das nicht vorhanden ist, dann ist mein Gehirn nur Brei. Ich habe keine Spannung. Ich brauche eine Spannung in den Zellen, damit meine Zellen miteinander kommunizieren können. Und das ist cool, weil ich kann mit dem Handy arbeiten, jetzt habe ich ein Handy. Das haut mich nicht um. WLAN haut mich nicht um. Das hat mich alles. Es gibt Leute in Amerika, es gibt eine Gegend, ich glaube, das ist irgendwo in Tennessee, in einem Bergtal. Sie dürfen nur dort wohnen, wenn sie vorher ihr Handy alles abgeben. Da gibt es kein WLAN, nichts. Und da ziehen die Elektrosensiblen dahin. Da können sie auch hinziehen. Ja. Wunderbar, John. Wir sind am Ende. Ja, okay. Ich habe fast eine Stunde geredet hier. Okay. Aber ich freue mich auf unser zweites Gespräch, beziehungsweise werden wir dann ein bisschen aktiv sein. Okay. Wir werden tolle Heilkräfte-Rezepte für die Mitochondrien anfertigen, beziehungsweise du. Ich koste noch. Ich bin die isst. Okay, du machst den Geschmackstest. Genau, ich mache den Geschmackstest. Und da wirst du uns einiges zum Thema Fermentieren, Darmaufbaukur, Detox zeigen. Ja. Darauf freue ich mich schon. Also dann. Okay, bis später. Bis später.